Mein geliebtes Kind, ich habe dich nicht vergessen und auch nie verlassen. Ich habe dich je und je geliebt. Ich habe dich bei deinem Namen gerufen. Du bist mein. Alle deine Schmerzen sind mir bekannt, auch deine Wut, deine Trauer und deine Verzweiflung. Und aus der unsichtbaren Welt heraus betrachtet, hat all das einen tiefen Sinn. Auch wenn du es vielleicht noch nicht erkennen kannst, ich möchte dich beschenken durch diese schwere Zeit. Ich eröffne dir neue Perspektiven und mache dir bewusst, wie wertvoll deine Verletzungen sind, wenn du sie mit meinen Augen der Liebe betrachtest. Schau dir die Menschen an, die sich von mir gebrauchen lassen, die ein Werkzeug meines Friedens sind oder waren. Viele dieser Menschen haben große Tiefen erlebt. Doch gerade durch ihr Leid lernten sie Dimensionen kennen, die sie vorher nicht kannten. Sie konnten in ihrem Leben Früchte wachsen sehen, die ich ihnen geschenkt habe. Viele Menschen verschließen sich vor dem inneren Reichtum, der durch Schmerz und Leid entstehen kann. Sie lehnen diese heftigen, unangenehmen Gefühle ab und versuchen alles, um sich selbst abzulenken oder zu betäuben. Du darfst deine Schmerzen zulassen, damit die Wunden in deiner Seele bluten können, wenn deine Tränen fließen. Ich will dir die Macht der Liebe offenbaren und werde auch in dir Wunderbares entstehen lassen. Ich mute dir kein Leid zu, das du nicht tragen kannst. Ich werde das geknickte Schilfrohr nicht abbrechen und den glimmenden Docht nicht auslöschen. Ich überfordere dich nicht, aber ich führe dich an deine Grenzen, weil du dich dadurch für mich und meine Liebe stärker öffnest. Du bist der Ton und ich bin der Töpfer. Du bist mein Kind und ich bin dein Schöpfer. Ich forme dich, ich sorge für dich und lasse wunderbare Früchte des Glaubens in dir heranwachsen, die dir selbst und anderen Menschen zum Segen werden sollen. Verstecke deine Gaben nicht, sondern entfalte sie mitten in dieser Welt. Ich zeige dir Menschen, denen du zum Segen werden kannst. Die Freude, die ich dir dabei schenke, ist viel größer als jede menschliche Freude. Wenn du den Weg an meiner Hand mitgehst, wirst du die Fülle des Lebens entdecken. Ich habe in meinem Vaterhaus eine Wohnung für dich bereitet und du bist ganz gewiss bei mir willkommen. Hab keine Angst, dass du nicht würdig sein könntest. Du bist würdig, in meine Nähe zu treten. Nimm dich selbst an, mit all deinen Licht- und Schattenseiten. Lass dein Licht zu einem hellen Feuer der Liebe werden, das in deinem Herzen brennt. Bring mir auch deine Schattenseiten, denn sie können meine Liebe zu dir nicht beeinträchtigen. Mein einziger Sohn, Jesus Christus, hat die Dunkelheit der ganzen Welt überwunden. Er hat die Sünden und die Schuld aller Generationen durch seinen Tod am Kreuz bezahlt. Er ist das Lamm, das geopfert wurde, damit auch du leben kannst. Wenn du Jesus Christus nachfolgst, bist du auf dem Weg der Liebe, dem Pfad des Friedens. Egal, was dir widerfahren ist und was noch geschehen wird, ich habe dich immer im Blick. Ich achte auf dich. Ich sorge für dich. Bitte nimm dich so an, wie du bist, denn so habe ich dich geschaffen. Hör auf, dich anzuklagen, an dir zu zweifeln. Sorge gut für dich selbst und achte auf deine Gefühle, denn sie beeinflussen dein ganzes Leben. Suche jeden Tag meine Nähe und rede mit mir über alles. Ich antworte dir auf meine Weise. Du wirst lernen, meine Worte und mein Reden mehr und mehr zu verstehen. Ich sehe, was dich belastet, sprich es aus. Suche dir eine weise Frau oder einen weisen Mann, um gemeinsam zu reden und zu beten. Sprich all das aus, was du als Schuld empfindest und vor allem das, worin du sicher bist, schuldig geworden zu sein. Wenn du deine Sünden bekennst, wird sie dir vergeben. Vielleicht glaubst du schon lange an mich und bist traurig darüber, dass du nicht so heilig leben kannst, wie du es von dir selbst erwartest.
Du darfst dich entspannen, denn ich habe dich als Mensch geschaffen, mit Stärken und Schwächen. Wenn du dein Herz kennenlernst, lernst du die Höhen und Tiefen, die Gipfel und Abgründe des Lebens kennen. Aus dieser Spannung wirst du erst herauskommen, wenn dein Leben auf dieser Erde zu Ende geht und du durch die Tiefen der Ewigkeit in mein Vaterhaus kommst. Kämpfe den guten Kampf des Glaubens. Immer wenn du meine Worte liest oder einen Gottesdienst besuchst, berühre ich liebevoll dein Inneres. Manchmal kannst du es sogar deutlich spüren. Achte auf dein Gewissen, das ich dir gegeben habe. Sei mutig und stark, denn ich bin dein Gott und du bist mein geliebtes Kind. Ich will die Wunden deiner Seele heilen. Dein dich liebender Vater im Himmel.